Was für ein Publikum. Die 43. Ausgabe von Brinkhoffs Ballgeflüster. Wir sind in der Kokerei Hansa Open Air. Wir haben ein fantastisches Publikum. Wir sind froh, dass wir hier sind und das Wetter hält. Und das Beste, wir haben granatenhafte Gäste. Die wollen wir jetzt gemeinsam begrüßen. Mein erster Gast, er hat im Sommer beim BVB verlängert. Sein erstes Fußballidol in den 60er Jahren war Borussia. Sigi Held für den BVB zu arbeiten, nennt er einen Traum, der in Erfüllung geht. Borussia Dortmund ist für ihn der Verein im Westen. Und deshalb bleibt er mindestens noch 2 weitere Jahre im Trainerteam von Edin Terzic. Hier kommt unser Co-Trainer. Herzlich willkommen, Armin! Es gibt nicht viele deutsche Eishockeyspieler von seinem Format. 862 Spiele in der besten Liga der Welt, der NHL. Dazu 314 DEL-Spiele und 118 Spiele für Deutschland. Sein Fußballherz schlägt natürlich schwarz-gelb. Vielleicht ja, weil er Verteidiger ist und ehrliche, harte Zweikämpfe mag. Das klären wir heute. Herzlich willkommen, Christian! Christian, wenn ich dich so gehen sehe, da sehe ich einen Verteidiger. Leichte O-Beine. Sagt man mir nach. Ja, ist nicht schlimm. Wenn der Teddy hierher kommt, da kannst du Fässer zwischendurch schieben. Einen Platz haben wir hier noch. Er ist die schnellste Rakete von Borussia Dortmund, ja sogar der ganzen Bundesliga. Torgefährlich, frech, unberechenbar. Erleben wir ihn heute Abend auch frech und unberechenbar? Mal sehen, denn hier ist unsere Nummer 27. Herzlich willkommen, Karim! Ja, eine tolle Runde haben wir heute hier. Normalerweise wird hier Kino gezeigt, den ganzen Sommer über. Diesmal kommt Brinkhoffs Ballgeflüster von hier. Wir wollen natürlich kurz über den Samstag noch sprechen. Der erste Spieltag hat stattgefunden, 1:0 gegen den 1. FC Köln. Und hier erst einmal ein kleiner Rückblick. 6. Ecke, Julian Brandt, Ecke kommt rein. Und der Ball ist im Tor! Donny Malen! Jawohl! Da ist das Tor! Warum schreit der Typ denn da so? Welcher? Wer war's? Gibt was zu gewinnen, Trikot. Nee. Ja, das hat uns alle gefreut. Armin, 88. Minute, 1:0. Da ist dir auch ein Stein vom Herzen gefallen, oder? Ja, absolut, weil wir, denke ich mal, uns auch bei Greg bedanken durften, dass wir in die Situation überhaupt noch gekommen sind. Der hat überragend gehalten. Und aller Anfang ist schwer, das ist schön fürs Trainerteam, wir können noch an vielen Dingen arbeiten. Und ja, jetzt kommt die nächste Aufgabe mit Bochum. Ja, ihr habt vorher gesagt, ihr wollt wenig Gegentore bekommen. Das hat ja schon mal funktioniert. 1 mehr geschossen als der Gegner. Du sagtest es, ist noch eine Menge Arbeit da, aber das ist ja auch nicht unnormal am Anfang der Saison. Wie viele eurer Vorgaben wurden denn erfüllt und wie viele nicht?
Ja, ich kann jetzt nicht so ins Detail gehen, nicht, wir sind doch unter uns. Aber die eine Vorgabe war natürlich, wir wollten unseren Kasten sauber halten. Wir wollen zu Null spielen und dann natürlich vor allen Dingen, so wie wir es jetzt in der Rückrunde auch gemacht haben, viele Tore erzielen. Dazu ist es nicht gekommen. Das haben wir heute noch mal aufgearbeitet, auch warum und weshalb. Da gibt es sicherlich viele Dinge, die wir noch verbessern müssen im Training. Aber wie du eben schon gesagt hast, wir stehen jetzt am Anfang der Saison und deswegen müssen wir halt noch viel arbeiten. Christian, bei euch laufen die Testspiele. Warum er jetzt wieder Testspiele hat, da kommen wir gleich noch zu. Hast du das Spiel gucken können? Hast du ein bisschen dich informieren können, wie das Spiel ausgeht? Ja, ich habe das Spiel in der Zusammenfassung gesehen, weil ich war leider mit meiner Tochter am Reitturnier. Und ja, kann man als Arbeitssieg beschreiben. Und ich denke, zum Saisonstart ist es schon mal sehr wichtig, dass man auch so ein Spiel dann für sich entscheidet, die 3 Punkte mitnimmt und ist auf jeden Fall Potenzial, sich dann zu steigern. Absolut. Und bei uns im Stadion werden ja speziell Zweikämpfe, Grätschen, Balleroberungen richtig gefeiert. Bist du als Verteidiger auch jemand, der bei solchen Aktionen aus dem Sitz springt? Auf jeden Fall. Eine schöne Abwehraktion zu sehen ist immer gut und ist natürlich, oft kriegen die Torschützen den meisten Credit, aber bei uns wird aber so eine ordentliche Blutgrätsche auch schon mal gefeiert. Ja, ist ja auch richtig so, ne? Du als Verteidiger bist natürlich da voll auf meiner Seite, ne? Absolut. Karim, du bist in der 69. Minute für Marco Reus reingekommen. Was hat dir Edin mit auf den Plan gegeben für die letzten 20 Minuten? Am besten ein Tor schießen. Ist es mir jetzt nicht gelungen, aber das Wichtigste war, dass wir das Spiel gewinnen. Wie Armin schon gesagt hat, ich glaube, es war jetzt nicht ein super Spiel von uns, aber am Schluss zählt der Sieg und den haben wir uns dann geholt. Du bist auch zweimal los, ne? Haben wir als Bild. Das können wir mal einspielen. Schöne Matz von Karim. Da kam er. Nochmal kurz am Hemd gezuppelt. Nicht gut abgespielt. Kannst auch nicht in jedem Spiel ein Tor machen. Aber man hat ja auf jeden Fall gesehen, dass du dir was vorgenommen hast. Du bist ja zweimal auf den Torwart zugelaufen, bist hängen geblieben. Wie schwer fällt es dir dann, immer wieder zu sagen, komm, weiter geht's, nochmal? Ich glaube, schwer fällt es mir jetzt nicht. Es ist, glaube ich, für jeden anders. Wenn die eine Aktion nicht klappt, versuche es halt einfach nochmal oder versuche es einfach nächstes Mal klüger zu spielen. Und ich glaube, es ist sehr wichtig im Fußball, auf die nächste Aktion zu hoffen und es dann besser zu machen. So, mit den Bildern hören wir natürlich nicht auf bei dir, das mit einem Fehlpass. Du hast in der letzten Saison, vor allen Dingen in der Rückrunde, wirklich überragend gespielt, hast 9 Tore in der Saison erzielt, 6 Vorlagen, wurdest gefeiert, schnellster Spieler der Liga, das alles in der Rückrunde. Und wir wollen natürlich jetzt uns nicht angucken, wie du einen Fehlpass spielst, sondern er trifft und trifft und trifft. Sehr schöne Tor. Allerdings eins muss ich sagen, dir geht es wahrscheinlich genauso. Wenn du diesen komischen Rückwärts-Trillermann, den kann ich noch nicht mal theoretisch, machst, da wird mir immer schlecht. Ich habe Angst, dass du dich dabei verletzt. Bist du da so sicher?
Ich würde schon sagen, ja. Sonst würde ich es ja nicht machen. Aber ich habe mir vorgenommen, den jetzt nicht mehr so oft zu machen, auf jeden Fall. Also Tore schießen schon und auf den Knien rutschen ist alles okay, oder? Was sagst du, Armin? Ja, du musst jetzt auch mal was sagen. Ja, Knierutschen ist geil, ne? Knierutschen ist gut. Verletzungen brauchen wir nicht. Aber der Karim, der hat so eine Schnellkraft, so eine Sprungkraft und man sieht einfach, dass er es auch trainiert und geübt hat. Von daher habe ich da keine Sorgen. Nur er weiß auch, was passiert. Er ist ja jetzt leider auch wieder verletzt gewesen, wie lange es dauert, nach einer Verletzung auch wieder in die Mannschaft zu kommen. Und sein großes Ziel muss jetzt eben sein, auch tatsächlich ohne großartige Verletzung, muskuläre Verletzung vor allen Dingen über die Runden zu kommen und uns immer zur Verfügung zu stehen und uns immer zu helfen, weil mit der Schnelligkeit, dieser Antrittsschnelligkeit, die er hat, der hat einen rechten Fuß, der hat einen linken Fuß, der hat einen Kopfball, das ist überragend, weißt du, und das muss uns immer zur Verfügung stehen, damit wir unsere Ziele erreichen. Also kein Druck, Karim, kein Druck. Welches Tor war deiner Meinung nach das Schönste für den BVB? Ich habe hier gerade alle gehört, aber ich würde sagen, das gegen Chelsea war für mich, glaube ich, schon sehr, sehr, sehr gut. Jetzt hat der BVB gewonnen. Wie sieht dann der weitere Abend aus? Gehst du dann nach Hause, trinkst dir noch eine Apfelschorle oder vielleicht auch ein Bier oder einen Wein, gehst zu Freunden, schaust dir einen Film an? Wie sieht das bei einem Profi, wie du einer bist, aus? Bei dem Spiel jetzt tatsächlich... Nee, generell. Generell? Mhm. Generell gehe ich eigentlich sehr gern wieder nach Hause und bin einfach mit meiner Familie, versuche dann, glaube ich, nicht mehr über das Spiel zu reden, auch wenn es gut war, meistens dann einfach andere Themen zu bereden und vielleicht regenerieren und den nächsten Tag auch ganz, ganz ruhig gestalten. Ich weiß, dass Karim gefällt, was der BVB so auf Instagram veranstaltet. Christian, du bist ja auch bei Instagram. Ich habe heute mal geguckt, knapp 30.000 Follower. Ist das für dich auch eine schöne Möglichkeit, mit Fans in Verbindung zu bleiben oder zu kommen? Oder erschreckst du dich manchmal auch, wie viel Zeit dann plötzlich darauf geht? Also wenn man das richtig machen wollen würde, ich tue es nicht, dann geht wirklich viel Zeit drauf. Also wenn man das mit Stories und regelmäßig einen Post macht und natürlich in Kontakt ist mit den Fans, dann geht wirklich sehr viel Zeit drauf und ich persönlich habe leider die Zeit nicht. Ich habe 3 Töchter zu Hause, also meine Freizeit ist da anders gestaltet und ich mache das so ein bisschen nebenbei. Am liebsten reposte ich das, wo andere mich dann taggen, das ist am einfachsten. Habe ich gerade gemacht übrigens. Danke. Und mehr mache ich da. Ich tue da nicht so viel Energie rein. Armin, für dich sicherlich ein ganz wichtiges Thema. Social Media. Armin. Ja, ich bin von morgens bis abends. Wie heißt du bei Instagram? Nein, ich habe weder Facebook noch Instagram noch, ich kenne die ganzen Namen auch gar nicht so richtig. Aber meine Kinder sind natürlich da unterwegs. Ich habe 4 Kinder, 2 jüngere und 2 ältere und die sind natürlich jetzt auf dem neuesten Stand, wobei wir unserer Tochter, die ist erst 11, die hat noch kein Handy, die versucht natürlich immer uns zu nerven und zu sagen, ich bin jetzt auch, alle anderen Kinder in meiner Klasse, die haben aber wir sind da standhaft, ja, und ich selber habe mal eine Zeit lang tatsächlich über den Account von meiner Frau, die Facebook hat, so ab und zu dann da reingeschaut und dann habe ich aber auch gemerkt, ich vergeude einfach zu viel Lebensenergie, zu viel Lebenszeit und deswegen habe ich mir das auch abgewöhnt. Ja, das Recht hat übrigens jeder für sich zu entscheiden. Wie viele Follower hast du auf Instagram, Karim? Ich glaube 1,1 Millionen. Das ist nicht schlecht, ne? Ist okay, ja. Ja, der BVB macht ja viele Reels mit dir und das sind kurze Filme. Ich habe mich eingelesen. Und die machen immer verrückte Sachen mit dir. Sagen die Mitspieler auch schon mal was? Sagen Karim, was machen die da mit dir? Und kannst du darüber lachen? Und gefallen sie dir?
Also bis jetzt haben sie mir fast alle gefallen, ja. Dann gab es ein paar, die waren jetzt nicht so meins, aber war auch gut auf jeden Fall. Ja, ich kriege von ein paar Spielern schon ein paar Kommentare, ein paar lustige Kommentare. Von Marco meistens lustige Kommentare. Ja, der hat aber noch mehr Follower als du, ne? Tatsächlich, ja. Der hat, glaube ich, 3 Millionen, ne? Ja? 3 Millionen? Nein, der hat 10. 10 Millionen? Ja. Ehrlich? Oder? Ups. Nee, ich freue mich für Marco. Aber er gibt die besten Kommentare auf jeden Fall. Und Ja. Jule gibt auch gute Kommentare. Schlotti sowieso. Und ja. Ihr seid ein Muss lustiger wechseln. Haufen. Wir sind ein lustiger Haufen auf jeden Fall. Wir haben natürlich mal 3 Kurzclips mitgebracht, Karim. Und ich möchte dann natürlich von dir wissen, welcher dein Favorit ist. Aber vorher will ich dann unser Publikum fragen. Wir können dann per Applausometer abstimmen, welches Video euch am besten gefallen hat. Hier kommt Clip Nummer 1. Ja, Segundo. ¡Vámonos! Deは、モンキー D ルフィ、よろしく。Was ist denn das für ein tolles Hemd? Ich weiß nicht, welcher Kameramann das war, der kriegt auf jeden Fall morgen einen ausgegeben. Damit ihr mal wisst, wie viele Leute sich das anschauen, 2,6 Millionen Aufrufe bei Instagram und 7,8 Millionen bei TikTok. Das ist ja unfassbar. Respekt. Jetzt werden einige überhaupt nicht wissen, was das mit dem Hut für eine Bedeutung hat. Jetzt musst du uns helfen. Ja, ist nicht für jeden was. Es nennt sich Anime, ist etwas aus Japan. Eine animierte Serie. Ja, manche sagen, es ist für Kinder, manche sagen, es ist eigentlich schon etwas für ältere Leute. Aber man streitet darüber. Aber für mich ist es auf jeden Fall was und ja, ist auf jeden Fall sehr spannend. Jetzt kommt Clip Nummer 2. Den haben bislang 16,5 Millionen Leute angeklickt. Der ist aus dem Heimspiel gegen Frankfurt. Da hast du auch eine super Kopfballvorlage auf Donny gemacht. Ja, auch hier ging es wieder um das Thema Anime. Hast du gesehen, wie hoch der gesprungen ist? Ja, Respekt. Das ist schon der Hammer gewesen. Da waren wir alle im Stadion ein bisschen überrascht. Da hast du schön einen rausgehauen. Respekt. Auch im dritten Clip geht es um einen TV-Klassiker, den auch Ältere von uns kennen. Und der Clip beginnt mit der Aussage unseres Trainers. Miep, miep. Miep, miep. Jetzt miep, miep. And off he goes. Auch sehr schön. Welcher hat dir am besten gefallen? Also das Tor fand ich das dritte am besten, aber den Reel hat mir der zweite am besten gefallen. Ja, wo er 8,40 Meter in der Luft war. Armin als Social Media Experte? Der letzte. Miep, miep. Der ist gut, ne? Der ist geil. Ja. Jetzt kommt es auf euch an. Wir müssen abstimmen, welcher euch am besten gefallen hat. Wer ist für Clip 1? 3. Wer ist für Clip 2?
Und wer ist für Clip 3? Klare Sache, hast gesehen, wie gefällt dir der Roadrunner auch am besten? Mir gefallen alle. Ich habe keinen Favorite. Jetzt komm jetzt bitte. Okay, dann nehme ich auch den letzten. Amen. Du bist jeden Tag mit Karim zusammen. Wie nimmst du ihn wahr? Was ist er für ein Typ? Ja? Ich habe eben schon gesagt, Nobby. Christian, ach so, du. Ich habe eben schon gesagt, er hat alle Fähigkeiten, die man haben kann und haben muss, um ein Topspieler in Europa zu werden. Er ist noch keiner, aber er kann es werden. Aber manchmal fehlt mir einfach so diese Seriosität. Er ist sehr locker manchmal beim Training und diese Lockerheit, so wie jetzt hier auch, die überträgt er dann auch. Und ich würde mir manchmal wünschen, noch ernsthafter an die Sache ranzugehen. Und dann glaube ich, dass er, wenn er das kapiert, dann glaube ich, dass das ein ganz großer Spieler werden kann. Er ist ja zu Recht. Er ist noch jung. Karin, Ja, wie alt bist absolut. du? Wie alt bist du? 21. Ja, da hat man auch mal noch ein paar Flausen im Kopf. Solange er aber so schnell am Gegner vorbeiläuft, Ja. lassen doch. Lassen doch, ne? Miep, miep. Ja. Karin, was mich so ein bisschen überrascht hat, du spielst Schach. Hast du dir selbst beigebracht? Ist das richtig? Stimmen meine Informationen? Ja, selber beigebracht, kann man so sagen. Ich spiele schon eigentlich meine Mutter hat mir gesagt, seit ich im Kindergarten bin, so ein bisschen. Und ja, jetzt auch, aber ist auf jeden Fall schwierig. Ich bin nicht so gut, aber ich versuche mein Bestes. Gibt es denn bei uns in der Truppe noch Kollegen, mit denen du Schach spielen könntest? Wie ich weiß, ich glaube, Greg spielt Schach auch öfters auf dem Handy, gibt es ja jetzt die App und sonst weiß ich eigentlich keinen. Backgammon wird gespielt, Sali und Jule spielen gerne Backgammon. Ja, da habe ich auch schon mal gegen die gespielt. Sali ist sehr guter Spieler, Jule nicht so. Was wird sonst noch im Bus gespielt? Oder wird eher auf dem Handy gespielt? Es wird geredet auch, tatsächlich. Hätte ich jetzt nicht unbedingt erwartet. Aber es wird auch Poker gespielt ein bisschen. Okay. Und ja, ein paar andere Kartenspiele. Alles Mögliche. Ja, Schafskopf auch? Schafskopf, ja, aber kann ich jetzt nicht. Ich mich auch nicht. Ja. Ich komme aus Süddeutschland, das verabscheue ich. Was? Wir haben auf Social Media aufgerufen, Fragen zu stellen. Karim, du bist der Erste. Möglichst kurze Antwort. Finn fragt, wie trainiere ich meine Schnelligkeit? Vielleicht hast du da auch noch einen Tipp, Armin? Oder? Hörst du? Ich? Ja. Schwierig zu sagen. Ich habe sie nie trainiert. Tatsächlich habe ich vielleicht von meinen Eltern ein kleines Geschenk gekriegt. Aber ja, trainiert habe ich sie nie tatsächlich. Aber ich glaube, es gibt da genug Übungen, wie du die trainieren kannst. Aber die weiß ich jetzt nicht. Dafür haben wir ja den Trainer hier. Ja, also es gibt, es ist ja auch genetisch, sage ich mal, du hast ja, die Vorlage ist ja schon mit der Muttermilch quasi gegeben. Es gibt ja die schnell switchenden Muskelfasern und die etwas langsameren. Und er ist sehr ausgestattet mit den schnellen Muskelfasern. Und trotzdem kannst du natürlich in gewisser Weise das auch trainieren, indem du halt Krafttraining machst, Schnellkrafttraining machst, Sprünge machst, Tiefsprünge, Tiefhochsprünge machst, mit Gewichten arbeitest, an der Koordination arbeitest, am besten unter Anleitung. Allein ist es schwierig, du brauchst halt schon jemanden, der auch sportartspezifisch, also gerade als Sprinttrainer, diese Voraussetzungen hat, die er dir dann auch beibringen kann. Hast du Rituale vorm Spiel, Karim? Gibt es irgendwas? Linker Schuh zuerst? Tatsächlich, Ein Armband? ich habe
eigentlich immer die gleiche Kette und gleiche Armband an, aber das habe ich jeden Tag. Das ist, glaube ich, so mein tägliches. Muss man die nicht abmachen inzwischen? Bei den Spielen? Ja, bei den Spielen mache ich sie immer ab. Sonst Ritual eigentlich eher nicht. Eher nicht. Und die Frage von Paul, mit wem verstehst du dich am besten im Team? Boah, gibt's viele jetzt. Ich glaube mit Jule, wie man glaube ich sieht, sehr gut. Schlotti, Süle, Marco. Wer ist der größte Witzbold? Witzbold? Wer macht am meisten Späße? Ich glaube, ich würde sagen Schlotti. Ja? Auf jeden Fall, ja. Schlotti ist sehr schlimm bei sowas. So, jetzt wechseln wir vom Fußballfeld auf das Eis und kommen zu Christian. Du hast ja eine wahnsinnige Karriere hingelegt. Ich habe ja bei der Vorstellung schon gesagt, 118 Länderspiele, Silber bei den Olympischen Spielen 2018 war das. Und wir sehen Bilder aus dem Signal Iduna Park. Da haben wir uns nämlich kennengelernt. Die Haare noch etwas länger und das war die Silbermedaille und ein Trikot mit der Nummer 10, der Regisseur. Ja, und jetzt ist er heute hier. Christian Ehrhoff. ...2018 hat er dann zu mir gesagt, so, jetzt habe ich lang genug gespielt, ich habe über 1000 Spiele gemacht und jetzt ist Schluss mit meiner Profikarriere. Ich höre auf und fast 1200 Tage später, ja, fängt er da wieder an, wo alles angefangen hat. Ja, es waren fast 2000 Tage dazwischen. Ich habe damals meine Karriere beendet. Olympia war nochmal mein großes Ziel gewesen. Und ich war damals einfach vom Kopf fertig und war durch sozusagen. Und das war auch zu dem Zeitpunkt die richtige Entscheidung. Und dann habe ich jetzt 5 Jahre viel Zeit mit meiner Familie verbracht und war wirklich wenig, auch im Eisstadion. Aber im April sind die Pinguine dann wieder in der 2. Liga in die Playoffs gekommen. Ich war ein paar Mal da und auf einmal war wie so ein Schalter umgelegt. Ich hatte wieder richtig Bock auf Eishockey und zudem hatte immer noch so im Unterbewusstsein der Wunsch geschlummert, dass ich meine Karriere für Krefeld gern beenden würde. Das war damals nicht der Fall gewesen und dann habe ich zu meiner Frau gesagt, ich habe da eine verrückte Idee und die hat mich unterstützt. Meine Kinder waren begeistert. Meine kleine Tochter hat sowieso immer zu mir gesagt, Papa, warum hast du aufgehört mit Eishockey? Und dann habe ich im Sommer nochmal richtig hart trainiert und jetzt sind wir seit Anfang August auf dem Eis und Vorbereitung läuft und Mitte September geht dann meine 20. Profisaison los. Unglaublich. Auf jeden Fall ist es ja besser, dass du sagst, ich habe da eine verrückte Idee, als wenn deine Frau sagt, ich habe da eine verrückte Idee. Die hat mich natürlich Spiel wieder Eishockey. Ja. 5 Jahre zu Hause, das reicht. So ist es ja nicht. Hast du die Entscheidung schon mal in den letzten Tagen so ein bisschen bereut, morgens beim Aufstehen? Nein, ich muss sagen, überhaupt nicht. Es macht wieder riesig Spaß, jeden Tag in die Kabine zu gehen, das Ganze drumherum mit den Jungs, das Rumblödeln in der Kabine das Eishockey macht auch einfach wieder riesig Spaß. Es ist wie so ein nochmal Neuanfang für mich und ich bin sehr glücklich, dass ich das auch vom Körperlichen her machen kann natürlich. Das ist nicht selbstverständlich. Ich bin ja jetzt auch sportlich gesehen nicht mehr der Jüngste, aber es klappt bislang alles noch sehr gut und ich freue mich jetzt wirklich auf die kommende Saison. Es gibt ja im Profisport keinen anderen Sport in Deutschland, wo so viele Verletzungen vorkommen wie beim Eishockey. Was hast du in den 19 Jahren alles erlebt? Ja, ich muss sagen, da bin ich auch relativ verletzungsfrei durch die 19 Jahre gekommen. Also ich hatte mit 19 eine schwere Augenverletzung, wo ich damals einen Schläger ins Auge bekommen habe und auf dem linken Auge kann ich auch nicht scharf sehen. Gott sei Dank ist das räumliche Sehen aber geblieben, sodass ich dadurch keine Einschränkungen hatte. Ja, und dann ein paar Gehirnerschütterungen, das waren so die schwierigeren Verletzungen, die ich hatte, weil da hat man ja nie einen Zeitraum,
wie bei einem Bruch, der jetzt 4 oder 6 Wochen dauert, sondern da ist immer Tag zu Tag und mal geht es einem Tag gut und dann wieder nicht so gut. Das war schon mental sehr schwierige Verletzung. Aber ansonsten meine Knie, ich hatte keine einzige OP, also Knie, Schultern geht's gut. Ich hatte eigentlich in der wichtigsten Phase meiner Karriere, als ich mit Vancouver damals im Stanley Cup Finale stand, ein bisschen Pech. Da habe ich mich im Halbfinale Schulter-Eckgelenksprengung und dann bin ich für jedes Spiel da gespritzt worden. Das war natürlich nicht so cool, aber hat schon mal eine Schulter-Eckgelenksprengung gehabt? Das tut sau weh. Oder? Ja, aber das ist gerade in den Playoffs, da spielt man eigentlich mit allem, außer vielleicht einer Gehirnerschütterung, weil das kann natürlich wirklich bleibende Folgen haben, aber ansonsten bleibt man da nicht vom Eis fern und aber wie gesagt, ich bin da relativ gut durch meine Karriere gekommen und deswegen glaube ich, ist jetzt auch nochmal nach 5 Jahren Pause dann auch möglich, weil, wie du ja gefragt hast, mir tut morgens auch nichts weh, wenn ich aufstehe, weil sonst wären das, glaube ich, auch schlechte Voraussetzungen. Toll, also finde ich, nach so einer Karriere und dann nach weiteren 5 Jahren zu sagen, ich fange nochmal an, einfach unfassbar. In einem knappen Monat beginnt die Saison für euch und ihr seid mitten in der Saisonvorbereitung und ihr habt gegen Frankfurt gespielt und da habt ihr etwas gemacht, das kennen wir beim Fußball natürlich noch nicht. Christian wurde einfach ein Mikrofon umgehangen und was während so einem Spiel alles erzählt wird, schauen wir uns jetzt mal an. Come boys, good start in here, hey? Keep it simple at the start, keep it simple. Servus. Ja, danke. Danke. Ich gehe auch, wenn die beide kommen, dann lass mich zuerst springen durch die Tür, okay? Sauber, sauber, sauber. That's it, boys. Sauber, Weiße. Hinter dir. Oh, sorry. Kein Ding. Komm, Boys, weiter hier. Hey, one shift at a time. Zeit, jeden Wechsel. 5 seconds, hey, 5 seconds. Hey, Leon ist on the ice. Hey, ihr seid, go. Leider, warte, jetzt. Hey, Leute, komm, ist okay. Komm, Boys, alles okay. Viel Glück, Jungs. Bleib gesund. Ciao, bis bald. Cool. Hast du das eigentlich durchgedrückt mit dem Trikot mit Gelb-Schwarz? Nur Frage neben zwischendurch. Ja, das ist auf jeden Fall sehr passend und so ist diese Liebe auch zum BVB entstanden, weil ich in Krefeld habe ich mit dem Eishockey angefangen und Krefeld war auch immer schon schwarz-gelb und da hat das natürlich gepasst. Ja. Wann hast du vergessen, dass du ein Mikrofon am Trikot hast? Ich kann mir vorstellen, dass du natürlich voll Adrenalin bist und du das Team unterstützen möchtest, aber irgendwann spielt das Mikrofon keine Rolle mehr, oder? Nee, das hast du ganz schnell vergessen. Das ist auch hinten im Brustschutz festgemacht und das Mikrofon merkst du, also du merkst nichts davon und deswegen vergisst du das auch ganz schnell und das sind natürlich dann schöne Einblicke so ein bisschen hinter die Kulisse, die man dann bekommen kann. Jetzt haben wir gesehen, du bist auch auf der Bank immer am Reden, halb Englisch, halb Deutsch. Sind wahrscheinlich, hat damit zu tun, dass wahrscheinlich auch ein paar englisch sprechende Jungs bei euch sind. Bist du so eine Art Co-Trainer dann auf der Bank? Nein, das würde ich nicht sagen. Wir haben ja einen Headcoach und einen Co-Trainer, aber im Eishockey hilft es ungemein. Also wenn man viel miteinander redet, gerade auch natürlich auf dem Eis, in Spielsituationen. Der Sport ist sehr schnell, es versucht einen immer einer irgendwie in die Bande zu fahren und wenn man dem anderen dann helfen kann, indem man redet, sei es, ob man Zeit hat oder den Puck schnell spielen muss, dann hilft das einfach ungemein weiter. Karim, könntest du dir vorstellen, dass einer von unseren Jungs ein Mikrofon am Trikot hat? Kann ich mir auf jeden Fall gut vorstellen. Ich habe auch schon mal Kameras gesehen hier vorne. Das wäre, glaube ich, auch mal eine coole Idee für den Fußball zu machen, weil ich glaube, die Leute interessiert es auch einfach, wie es ist, wenn man als Spieler auf dem Platz steht und wie es für ihn ist, die Situation zu sehen und
wie es so ist, auf dem Platz Geht zu man reden. da nicht vielleicht einen Schritt zu weit? Es gibt ja auch manchmal Sätze, also zu meiner Zeit auf jeden Fall, die sollte am besten keiner hören. Ja, die können ja rausgeschnitten werden, oder? Nee, das ist live. Da Ach so, live? Da Ja. gibt's nichts mit Ja, rausschneiden. live sollte das nicht sein. Ja, Ich glaub, man sollte schon jetzt kommt der Sekunden Rückzieher. Verzögerung. Jetzt kommt was sagst du dazu? Mikro auf der Bank, 90 Minuten. Ich kenne euch ja auch alle. Ich glaube, das wäre keine gute Idee. Lieber nicht, nein. In Dortmund sind wieder 4 Leute gesperrt worden. Aber ich denke, das ist für die Zuschauer ist das, oder ich finde selber als Sportfan, finde ich die ganzen Serien genial, wo man Einblick hinter die Kulissen bekommt. Und ich habe jetzt gerade vor ein paar Tagen das aus den Stanley Cup Playoffs in Amerika gesehen, so eine Zusammenfassung. Und da waren die Kameras immer bei den Team-Meetings in der Pause da. Da wurde auch sehr viel dieser Beep-Beep-Beep-Ton, weil der Coach natürlich da öfters auch diese Worte weiß er auf Englisch, die man nicht so sagen darf, benutzt hat. Und aber diese Einblicke sind einfach super und wenn man noch so ein bisschen hinter die Kulissen schauen kann, ist das, glaube ich, total interessant für alle Fans. Das glaube ich auch. Das glaube ich auch. Ich glaube auch, dass das nicht mehr aufzuhalten ist. Aber so beim Fußball, da bin ich so ein bisschen traditionalistisch. Irgendwie, es gibt so Dinge, die möchte ich einfach nicht. Ich möchte nicht, dass einer mit dem Mikrofon rumläuft. Oder wenn Sitzungen sind. So ein klein wenig sollte man sich auch noch was erhalten. Und deswegen, ich bin jetzt nicht unbedingt dafür. Wenn ich mir überlege, im Eishockey gibt es Powerbreak, da kommt direkt einer und stellt Fragen, ne? Ja, bei uns ist das gang und gäbe. Also während des Spiels dann kommt der Reporter aufs Eis und du willst die Luft, du brauchst das Powerbreak, um ein bisschen Luft zu kriegen, aber dann wird dir eine Frage gestellt und das ist ganz normal. Bei uns ist ja auch in den Pausen vorm Drittel, also da ist ein bisschen offener, als ich glaube, das im Fußball der Fall ist. Könntest du dir vorstellen, dass Karim in der Halbzeit ein Interview gibt? Das wird sicherlich nicht mehr lange auf sich warten lassen. Irgendwann wird das kommen. Aber ich bin auch ein Fan, wie du das eben auch schon gesagt hast, von diesen Dokumentationen. Die gibt es ja über Stennis mit Breaking Point, die gibt es halt in Quarterback. Was wird da hinter unserem Rücken eingespielt? Im American Football und über verschiedene Mannschaften auch im Ausland. Ich finde sowas toll, ich gucke sowas auch total gerne und die gehen auch sehr, sehr tief auch in die Beziehung zwischen Trainer und Spieler oder zwischen Spieler und Spieler. Und wichtige Dinge, die vielleicht nicht in die Öffentlichkeit sollen, die werden natürlich auch rausgeschnitten, was ja auch gut ist. Aber nochmal zurückzukommen aufs Eishockey, da ist es ja auch etwas anders, weil die Spieler permanent ein aus gewechselt werden. Bei uns ist es ja eher so, dass du meistens bis zur Halbzeit oder nach der Halbzeit dann wartest und dann reinkommst. Und da ist die Situation eine völlig andere als jetzt beim Eishockey. Unsere Meinung liegt wahrscheinlich daran, weil wir beide graue Haare haben. Ist Eishockey so populär in Amerika wie in Deutschland, der Fußball? In Amerika würde ich sagen, ist es nicht so populär wie hier der Fußball, aber in Kanada hat Eishockey noch einen höheren Stellenwert als der Fußball bei uns in Deutschland. Also da ist Eishockey eine Religion und jeder kennt Eishockey, da sind die Sportnachrichten an erster Stelle, zweite, dritte, vierte, so wie hier Fußball ist da Eishockey und Amerika ist Football, Baseball, Basketball ist auf einem Level mit Eishockey, würde ich sagen, aber American Football ist wahrscheinlich die Nummer 1. Ich meine, wenn man die Zahlen vom Super Bowl sieht, die machen ja an dem Wochenende vom Super Bowl den Umsatz, den ich glaube die NHL im ganzen Jahr macht. Also das ist dann schon ein Unterschied. Du hast ja schon gesagt, fast wie du BVB-Fan geworden bist, durch die gleichen Farben von Krefeld. 2011, 2012 sind wir ja Meister geworden. Da warst du unterwegs in Amerika, in Vancouver und Buffalo hast du gespielt. Wie hast du dich da informiert, wie dein Verein gespielt hat? Morgens mit Müsli in der Hand
Genau, entweder übers Internet oder wenn die Zeitumstellungen meinen Terminplan es erlaubt haben, dann hier und da auch mal ein Spiel geschaut. Ja, aber da ist man natürlich dann etwas weiter entfernt, aber durch die neuen Medien und so ist das ja dann auch nicht mehr das Problem. Und heutzutage werden fast alle Spieler von Borussia Dortmund in Amerika gezeigt. Ich weiß das, weil ich auch ein paar Freunde habe. Bist du eigentlich auf Schlittschuhen genauso schnell wie auf dem Rasen? Vielleicht, aber das Stoppen wird dann ganz schwer bei mir, glaube ich. Durch. Ja, über die Bande vielleicht. Dafür ist die Bande doch da. Ja. Da wartet dann Christian. Auch für Christian haben wir natürlich ein paar Fanfragen eingesammelt. Ein Fan fragt, wer ist dein BVB-Lieblingsspieler? Ich muss natürlich einen Abwehrspieler nehmen, ist ja klar. Dann sage ich mal Mats Hummels. Ja, Weltmeister schon damals und einer der älteren, erfahrenen Spieler. Und ich bin ja jetzt auch älter und erfahren in meinem Sport, von daher... So, jetzt kommt eine Frage, die interessiert alle hier, alle. Wann kommt der Wechsel zu den Eisadlern Dortmund? Ich glaube, den wird es nicht mehr geben, weil, ja, jetzt habe ich zwar ein Comeback gegeben, aber das wird auch nicht mehr so lange halten, dass ich noch zu anderen Vereinen gehe. Und Rodrigo möchte wissen, hörst du erst mit dem Eishockey auf, wenn du mit Krefeld aufgestiegen bist? Das möchte ich auch nicht sagen, weil wir wissen alle im Sport, Meisterschaften sind sehr schwer zu gewinnen und da gibt es keine Garantien für, auch wenn man vielleicht auf dem Papier eine sehr gute Mannschaft hat und da gehört auch ein bisschen Glück dazu und die Sterne müssen schon richtig stehen und deswegen nein, aber wenn wir dieses Jahr aufsteigen, dann höre ich definitiv auf. Habt ihr ein gutes Team dieses Jahr? Wir haben auf jeden Fall ein konkurrenzfähiges, gutes Team und ja, aber wir müssen ja erstmal 54 Saisonspiele spielen, bevor dann die Playoffs losgehen und der Kampf um den Titel dann wirklich aktiv ist und von daher bis dahin ist noch sehr viel Zeit und letztes Jahr als Beispiel war Kassel mit 30 Punkten Vorsprung in der regulären Saison überragender ja, Erster und die haben dann trotzdem in den Playoffs, sind im Halbfinale rausgeflogen. Also das zeigt, dass es da keine Garantien gibt und dass es ein schwerer Weg ist. Wir drücken euch auf jeden Fall die Daumen. Und nächstes Jahr kommst du dann wieder als Meister der zweiten Liga, aufgestiegen in die erste Liga mit deinem Club. Armin, du hast in Krefeld Fußball gespielt und als Trainer dort gearbeitet. Inwiefern gab es da auch mal Berührungspunkte mit dem Eishockey in der Stadt? Also tatsächlich war es so, dass ich nach meinem Studium 1987, meine erste Arbeitsstelle war beim Sportamt in Krefeld. Da haben wir eben schon drüber gesprochen. Da war Christian 5 Jahre alt. Und da gab es ein Programm vom Kultusministerium, das hieß Talentsichtung, Talentförderung im Eislaufen. Ich weiß nicht, ob der Name Jupp Kompalla noch ein Begriff ist, ein großer deutscher Schiedsrichter. Und der war da für die Kinder, also im Kindergartenalter und die Kinder so in den Grundschuljahren zuständig. Und das war dann ein Thema, was ich dann dort bearbeitet habe. Also von daher war ich auch häufiger in der damaligen Rheinlandhalle und Werner-Rittberger-Halle hießen diese beiden Eishallen, die jetzt aber abgerissen werden. Und ab und zu bin ich dann auch zum KIV mal gegangen, ja. Und du hast dich gefreut, dass Christian heute hier ist, ne? Absolut, ja. Ich habe mich ja informiert. Das haben wir gerade gemerkt. Ja. Habe mir alles durchgelesen. Sehr gut vorbereitet. Ja. Du musst als Trainer ja vorbereiten. Nach dem KFC Uerdingen hattest du 6 weitere Trainerstationen. Hamburg, Stuttgart, Frankfurt. Mit Frankfurt hast du 2018 den DFB-Pokal gewonnen. Und seit Anfang des Jahres bist du beim BVB. Ja, und ich bin sehr glücklich, hier zu sein. Mats ab. BVB ist ein Riesenverein. Meine ersten Eindrücke 1966 war, als ich 6 Jahre alt war, das Europapokal-Endspiel, an das ich mich erinnern konnte, zwischen dem BVB und Liverpool. Und über Jahre hinweg war Sigi Held eigentlich mein Lieblingsspieler in der Bundesliga. Von daher ist natürlich klar eine große Ehre auch für mich. Ich
Ich war viel unterwegs in vielen Traditionsvereinen in ganz Deutschland, aber nie im Westen, bis auf die letzte Station jetzt in Gladbach. Aber ja, für mich ist die Borussia der Verein im Westen, im Ruhrgebiet, und der hat so viele Erfolge in den letzten Jahren auch erlebt und gehabt, dass es mit so vielen tollen Spielern, die ich jetzt auch hier kennenlernen durfte, zusammenzuarbeiten, ist ein riesiger Traum, der in Erfüllung geht. Ja, das ist Armin Reutersahn, schön, dass du bei uns bist. Ja, danke schön, danke schön. Wir haben eben euch Trainer auf dem Platz gesehen. Jeder hat seine Aufgabe. Wie ist die Aufgabenverteilung im Team? Ja, Edin ist der Cheftrainer. Also ist derjenige, der alles entscheidend ist. Und Geppi und ich bereiten viele Dinge vor. Videoanalysen, Gegnerbeobachtung, Trainingsinhalte. Und wir treffen uns morgens relativ früh, besprechen dann, was wir im Training machen wollen, bereiten alles vor. Arbeiten auch mit Matze Kleinsteiber als Torwarttrainer sehr eng zusammen und bereiten, wie gesagt, die Trainingsinhalte vor, und letztendlich entscheidet dann Edin, was wir dann auch umsetzen. Wir haben immer Alternativen zur Verfügung. Genauso ist das dann bei der Analyse des Gegners oder auch des eigenen Spiels, ja, dass jeder für sich verschiedene Spiele vom nächsten Gegner, also jetzt zum Beispiel beim VfL Bochum, dann guckt Geppi, Edin, ich, jeder guckt ein anderes Spiel, wir tragen ganz bestimmte Inhalte zusammen, und dann entscheidet Edin, was wir dann auch der Mannschaft vorstellen, um am Wochenende erfolgreich zu sein. Sehr interessant, also 3 verschiedene Spiele. Ja, oder auch mehr. Ja. Toll. Was unterscheidet deine Ansprache von denen deiner früheren Trainer? Um ehrlich zu sein, meiner Trainer, ja, früher wurde nicht mit den Spielern großartig gesprochen. Nein, also du meinst jetzt auf dem Trainingsplatz. Ja, auf dem Trainingsplatz. Die Ansprache. Da wurde die Übung vorgestellt und dann wurde gehandelt. Ja, und heute, muss man sagen, sind die Spieler viel mündiger. Die wollen auch wissen, warum machen wir das? Warum machen wir dies? Warum machen wir das? Warum machen wir das jetzt anders als vielleicht beim letzten Mal? Und du musst sehr gut vorbereitet sein, und die Spieler sind viel weiter, als sie damals zu meiner Zeit, vor 30 Jahren, vor 40 Jahren gewesen sind. Auch die Profispieler. Die Profispieler haben früher, der Trainer hat irgendwas vorgegeben und sie haben es gemacht. Und da wurde nicht großartig geredet, warum spiele ich nicht oder warum sitzt du auf der Bank. Heute wird schon auch mit den Spielern im Vorfeld zum großen Teil, nicht mit allen, aber zum großen Teil dann auch versucht zu erklären, warum diese taktische Ausrichtung oder warum derjenige jetzt vielleicht nicht von Anfang an spielt, sondern erst vielleicht im Laufe des Spiels. Da ist doch eine viel, viel, viel größere Kommunikation heutzutage. Kann er auch mal laut werden, Karim? Also wenn er die Übungen, sag ich mal, uns sagt und jemand nicht zuhört, auf jeden Fall. Aber sonst, glaube ich, ist Armin ein sehr ruhiger Typ, und ich glaube eher nicht, dass er so laut wird oder so oft. Habe ich jetzt nicht mitbekommen. Ja, der machen nicht böse. Fliegt auch schon manchmal so ein Eishockey-Handschuh durch die Kabine? Ich habe schon vieles. Ich habe schon Mülltonnen durch die Kabine fliegen sehen. Also das ist dann doch noch ein bisschen rustikaler als im da gibt es also von Trainern oder von Spielern, das ist sicherlich schon mal vorgekommen, und manchmal ist ja auch eine spezielle Aktion notwendig, um vielleicht mal die Jungs aufzuwecken, und dann kann sowas auch mal vorkommen. Nobby, Karim sagt gerade, ich bin ruhig. Also ich bin auch schon 4-5 Mal runtergeflogen von der Trainerbank, weil ich ein bisschen lauter war. Aber man muss ja auch lernen. Und das letzte Mal liegt schon deutlich viele Jahre zurück. Aber ich bin am Anfang meiner Karriere natürlich auch schon das ein oder andere Mal ins Fettnäpfchen getreten und der Bank verwiesen worden. Karim. Dass du das weißt. Ist bei euch auch schon mal eine Mülltonne durch die Kabine geflogen oder eine Box oder ein Spieler? Ich frage für einen Freund.
Nicht, dass ich wüsste. Ich bin, glaube ich, auch noch zu jung, um das... Ja, aber es kann ja sein, dass schon mal irgendwas da durch die Kabine geflogen ist. Vielleicht eine Flasche, ja. Ja, das ist ja nichts Spektakuläres. Es lief ja nicht alles rund gegen Köln, Armin. Mir ist aufgefallen, dass die Standardsituationen richtig gefährlich waren. Nach einer Ecke auch das 1:0 in der 88. Minute durch Donny. Wie sehr legt ihr inzwischen Wert auf die Standards? Ja, ich muss sagen, großen Wert. Karin wird es hoffentlich bestätigen können. Also es ist immer Inhalt der Trainingswoche. Wenn nicht sogar manchmal an 2 Tagen. Also wir unterscheiden dann in der Defensive und in der Offensive. Und ich muss auch sagen, ich habe es heute auch dem Jule gesagt, er hat überragende Ecken und Freistöße geschossen. Leider hat es dann, oder zum Glück hat es dann doch noch geklappt in der 88. Aber wir hatten schon einige gute Möglichkeiten, wo wir ja die einzelnen Räume nicht so gut belaufen haben, als wir verlängerte Bälle oder Bälle, die Richtung Tor kamen, dann vielleicht auch am zweiten Pfosten hätten besser verwerten können. Aber ja, Standardsituation gehört zum wöchentlichen Training dazu. Für dich sind natürlich auch über deinen beliebten Social-Media-Kanal Fragen reingerutscht. Timo fragt, wer ist der positiv verrückteste Spieler? Er sitzt rechts neben mir. Schön, genau. Ich hatte am Anfang gesagt, kurze Antworten, das war es ja auch. Never Give Up 1909 will wissen, wie schwer ist es, sich immer wieder neue Übungen zu überlegen? Ja, also du hast das ja eben im Trailer auch gesehen. Ich habe in verschiedenen Vereinen mit verschiedensten Trainern auch zusammengearbeitet und da bekommt man natürlich immer wieder auch neuen Input. Aber ich versuche dann auch nicht über Social Media, aber das Internet dann auch zu nutzen, mittlerweile sind ja auch viele Trainingsinhalte von international renommierten Trainern dann auch dort zu sehen. Die guckt man sich an, überlegt, ist das was von der Spielphilosophie, etwas, was zu unserer Mannschaft passt und ja, von daher, und dann diskutieren wir halt intern darüber, ob das bei unserer Mannschaft eben angebracht ist oder nicht. Deswegen, oder Bücher, Videos, habe ich früher Bücher und Videos natürlich auch viel gelesen. Und, also mit anderen Worten, es mangelt nicht an Übungen. Du sagst, ich soll mich kurz halten, ja, okay. Nein, ich hab natürlich auch die eine oder andere Situation gehabt, wo ich ohne Arbeit gewesen bin und die habe ich dann auch genutzt, um tatsächlich bei anderen Vereinen, bei anderen Trainern über die Schulter zu schauen, mal eine ganze Woche dann auch, nicht nur ein Training, sondern die ganze Woche dann auch zu verfolgen, wie machen die das dort und da bekommt man dann auch viele Dinge mit. Und all das, was du gelernt hast, das bringst du jetzt beim BVB mit ein. Lionel, wie ist die Zusammenarbeit mit so vielen jungen Spielern? Für dich? Auch noch von mich. Ja, du. Also du bleibst natürlich dabei, du bleibst jung. Also wenn bei uns in der Kabine Musik läuft, dann ist es manchmal Musik, da fragt man sich... Da denkst du, ein Hochhaus stürzt. Nein, da denke ich wirklich, was haben deine Eltern damals gedacht, als du Deep Purple und Led Zeppelin gehört hast? Die müssen ja auch durchgedreht sein. Ne? Und so ist es heute daneben auch. Das sind dann teilweise... Ja. Sind dann teilweise Lieder, mit denen ich mich nicht so identifizieren kann, aber ich höre sie gerne und dadurch bleibst du natürlich auch jung und du bekommst die Sprache der Jungen mit, die ist ja auch eine völlig andere als unsere. Ey. Und ja, ist halt so. Ja, Digga. Nee, ist gut, man bleibt jung, man bleibt selber jung vom Kopf her. So, wir sind fast am Ende. Man mag es kaum glauben. Die Frage möchte ich allen 3 stellen. Was traut ihr dem BVB in dieser Saison zu? In der Liga, im Pokal und in der Champions League? Christian, fang du mal an. Also ich hoffe natürlich, dass wir in der Liga dieses Jahr die Nase mal vorn haben werden. Nach der knapp verpassten Chance letztes Jahr. Ich glaube, der Start ist gemacht, dass man auch mal so ein Spiel dann 1:0 für sich entscheiden kann. Das sind wichtige Punkte, die ja am Ende zählen und ich hoffe, dass sich das dann auch so fortsetzt. Amen. Ich möchte, dass wir in allen 3 Wettbewerben besser abschneiden als im letzten Jahr.
Ja, Karim, natürlich. Kann ich nicht das gleiche sagen wie Armin? Nein? Ich schließe mich den Worten meines Vorredners an. Ja, das macht es nicht so einfach. Nein, ich glaube, wie Armin gesagt hat, besser als letztes Jahr. Und ich glaube, das passt. Ich kann nicht mehr sagen. Ich glaube, das Kannst du mir ein bisschen helfen? Ja, es ist ein besonderes Jahr, 175 Jahre Fritz Brinkhoffs. Es gibt eine besondere Edition, das ist die Edition Kohle, Stahl und Bier. Also, wenn ihr gerne Bier trinkt, das müsste sie sein. Also, hier gibt es für uns 0,0 Alkohol. Natürlich. Trinkst du Bier? Ist kein Alkohol drin. Ein Trainer ist dabei, kann keiner was sagen. Ja, das war die 43. Ausgabe von Brinkhoffs Ballgeflüster. Ihr wart ein fantastisches Publikum. Wir haben tolle Gäste hier gehabt. Christian Ehoff wird nächstes Jahr Meister der 2. Liga, steigt auf, beendet dann seine Karriere. Armin, du holst einen Titel, wie versprochen, und du springst nächstes Mal ein bisschen höher. Das war's. Schön, dass ihr da wart. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Kommt gut nach Hause und wir sehen uns sicherlich nächste Woche Samstag Freitag beim Spiel gegen Heidenheim. Vielen Dank, Christian, Armin und Karim. Tschüss.